Nein. Das ist ja doch nicht so. Heute sind wir nicht ganz so weit rausgegangen, aber wir wollen jetzt mal testen, wie das so in der Zweierseilschaft funktioniert, wenn jetzt jemand mal in eine Spalte abrutscht und sich dann wieder selbst bergen muss. Bis jetzt haben wir ja noch nicht so wirklich Erfahrung damit und deshalb haben wir uns hier einen sicheren Ort gesucht, an dem wir das dann mal ein bisschen austesten können. Wir klettern zwar schon eine ganze Weile, aber halt so in Seilschaften haben wir überhaupt noch keine Erfahrung. Das haben wir bis jetzt eigentlich nur so aus Büchern uns angelesen, wie das geht. Deswegen muss man das halt mal einmal ausprobieren. Ja. Besser ist. Ja. Und wir haben zwar Cliffhanger gesehen. Cliffhanger, ja. So, jetzt wäre ich gerettet. Jetzt würde ich rauskommen. Im Schnee wäre das Seil jetzt hier noch also eingeschnitten. Da würde man jetzt nicht so einfach, jetzt könnte ich hier halt aussteigen und würde hier hochkommen. Da gibt es dann halt noch so eine Garderklemme und dann müsste man hier über diesen Hang sich rüber arbeiten. Das glaube ich, wollen wir das nachher auch noch mal ausprobieren? Ja, können wir ruhig mal machen. Ist ja schönes Wetter hier. So, jetzt darfst du das mal probieren. Yay! So, wie wäre denn jetzt deine erste Reaktion, wenn du in die Spalte fällst? Ich fange an zu schreien und zu heulen wahrscheinlich. Aber davon kommst du auch nicht wieder hoch. Naja, und dann versuchst du mir ermunternde Worte zuzurufen. Ja, wie immer, ne? Ja, das beruhigt mich dann wahnsinnig.
mal so einen Weg ab, weil hier unten eigentlich ein Stellplatz sein soll, aber durch den Schnee erkennt man den Weg nicht mehr so ganz. Naja, unter dem Eis hier, also es ist ziemlich brüchig alles, ist ziemlich viel Modder und deshalb werden wir hier wohl nicht runterfahren. Wie sagt Andrea immer, nur weil man ein Allrad hat, muss man es ja noch nicht immer nutzen. Stellen wir uns mal gerade hin. Wir sind jetzt ganz im Norden der Lofoten an dem Andoya Space Center. Hier ist aber jetzt leider aktuell alles geschlossen. War eigentlich zu erwarten, hatten wir auch erwartet, aber wir wollten uns das trotzdem ganz gerne mal angucken, weil von hier starten halt auch wirklich Raketen. Auf dem Weg hierher haben wir auch ein paar Langlaufstrecken gesehen, die wir uns jetzt noch mal ein bisschen angucken wollen und vielleicht dann auch noch mal eine Runde drehen. Wir haben zwar diese App, die eigentlich alle Routen drin hat, skisport.no, aber da ist die Route jetzt nicht drin. Aber mal schauen, wie lang und wie anstrengend das so ist. Es ist buchstäblich nur ein Katzensprung bis zur Langlaufstrecke. Ja, wir sind jetzt hier auf dem See unterwegs. Eigentlich wollten wir nicht auf dem See, aber wir haben auf dem Parkplatz eine ganz nette Frau getroffen. Die hat uns erzählt, dass es hier heiß diskutiert wurde in der Facebook-Gruppe des Ortes, ob man noch auf den See kann oder nicht. Und daraufhin wurde wohl eine Bohrung gemacht und der Bohrer, der hat es gar nicht durchs Eis geschafft. Also das Eis ist dick genug und hier sind auch recht viele Menschen auf dem Eis unterwegs. Also wird schon klappen. Wir haben hier jetzt ein paar Bohrlöcher gefunden. Und da müssen wir natürlich gleich mal gucken, wie dick das Eis denn wirklich ist, weil die sind komplett durchgebohrt. Da kann man jetzt mal hier reingehen und halt den Stock unter die Eiskante hängen. Und dann kann man ganz gut sehen, also hier unter war die Eiskante und bis hier, also ist das wirklich hier diese Eisdicke. Also kann man sich eigentlich mit dem ganz guten Gefühl hier drauf bewegen, denke ich. Wo man natürlich ein bisschen aufpassen muss, es gibt hier irgendwie so einen kleinen Zulauf, das sagte sie uns vorhin auch. Da muss man halt ein bisschen Abstand halten, dass man da nicht so dicht drankommt, weil da weiß man nicht, wie dick das Eis da wirklich ist. So, ich glaube, wir müssen uns langsam ein bisschen beeilen, weil es wird windiger und heute Abend ist noch Sturm angesagt. Nicht, dass wir so in so einem Schneesturm hier zurückstapfen, weil wir sind bestimmt noch 4-5 Kilometer zurück. Also müssen wir uns mal ranhalten. Wir haben es gestern noch vorm Schneesturm zurückgeschafft und es ging dann eben kurz vor Mitternacht oder sowas ging der erst los. Und ja, wir sind jetzt, glaube ich, ganz gut eingeschneit. Ich werde mal rausgehen und mir das Ganze mal angucken. Also die Schneewehen sind so partiell ziemlich hoch, muss ich sagen. Ich habe mich eben selber etwas erschrocken. Ich bin einmal ein bisschen übers Knie sogar im Schnee versunken. Aber ich glaube, wir würden hier sogar noch rauskommen. So mit Sperren und sowas müsste es eigentlich gehen. Und wir wissen ja zum Glück, wo der Weg lang geht und der ist ja hier auch abgesteckt. Wir wollten ja heute mit der Fähre dann nach Senja fahren, aber als wir dann an dem Fährhafen standen, mussten wir leider lesen, dass die Fähre erst ab 15. Mai wieder fährt. Und
so lange wollten wir jetzt doch nicht warten. Und deshalb nehmen wir jetzt den Landweg nach Senja und nutzen heute mal das gute Wetter, denn die Straßen sind relativ frei und wollen dann so rum nach Senja gelangen.